in der Outdoor-Küche. Wie macht man eine Pizza fürs Lagerfeuer, für unterwegs, für Trekkingtouren? Wir nehmen dazu einen ganz normalen Pizzateig mit Mehl. Es kommt natürlich rein Hefe. Schön verteilen. So. Was ihr auch noch braucht, ist natürlich Salz. So, kann schon eine Prise mal rein. Und es kommt natürlich dann ein Wasser mit dran. Für die Pizza braucht man einen, ich sag mal, einen recht kräftigen Teig. Wir nehmen diesmal dazu so Schmalz. Wir haben dazu so eine kleine Pfanne. Die werdet ihr dann später auch brauchen für die normale Pizza, wenn ihr die über ein Feuer machen wollt. Ihr macht dann so kleine Platten, legt die rein, bisschen Alufolie drüber und gut ist. Wir brauchen sie gerade, um das Schmalz flüssig zu bekommen. So, da reicht hier so ein Schwung davon. Tue ich schnell auf den Herd und go. So, was kommt noch mit rein? Das Ganze geht in zwei Richtungen. Das eine ist, ihr macht euch wirklich so ein, wie so ein Fladen, wo schon vorher alles drin ist. Ich mache dann zum Beispiel jetzt rein Trockenpilze, die habe ich mir vorbereitet. Kann man jetzt schön dazu benutzen. Die werden vorher gedörrt, könnt ihr damit auf die Tour nehmen, sehr leicht. Und wir tun auch noch ein bisschen Frische hinein. Weg. So. Pilze schön klein schneiden. Das ist nur was Typisches, was man auch mal unterwegs findet. Irgendwo einen schönen Pilz kann man sich dann abends gleich mit reinmachen. Frisch schmeckt das sowieso alles am besten. So, ich nehme mal noch ein. Ja, was kann noch mit rein? Alles, was ihr eigentlich so findet. Also auch wenn ihr unterwegs ein paar Beeren findet oder Nüsse. Alles schön mit rein. Das ist eigentlich auch das Schöne an dem Teig. Bleibt alles flexibel. So, und voilà. Und rein. So, was kommt noch rein? Ein bisschen Schinkenspeck ist auch immer ganz lecker. Vor allen Dingen, wenn man diese Variante macht, innerhalb der Bratpfanne. Wenn ihr die Calzone machen wollt, dann macht ihr natürlich das nicht mit rein. Ihr belegt es dann. Es wird dann quasi ganz normal belegt, zugeklappt und kommt in Alufolie rein. Und innerhalb der Alufolie wird das Ganze zum Beispiel in Lagerfeuer reingeschmissen und kann dann so in ein paar Minuten richtig schön durchziehen. So, ich beeile mich mal hier ein bisschen. So, ja, geht schon. Daher, wie gesagt, alles Sachen, die lange haltbar sind. Ihr könnt die also mitnehmen. Ist auch alles nicht so schwer. Das Schwerste ist wahrscheinlich dann wirklich so ein bisschen diesen Schinkenspeck. So, ihr müsst übrigens auch keine Hefe reinmachen. Früher haben die das auch nicht gehabt. Der Teig wird dann nicht ganz so fluffig. Der ist dann etwas fester, geht aber zur Not auch mal. So, wenn man das alles schön hat, wird das Ganze umgerührt. Damit vermischt und vermengt sich das Ganze besser. Vor allen Dingen auch, weil die Hefe und das Salz halt richtig schön überall da drin sein sollen. Wahlweise gibt es auch diese Brühewürfel, da ist schon Salz drin, da sind ein paar Geschmacksnoten drin, ein bisschen Kräuter. Falls ihr so Kräuterzeug habt, könnt ihr natürlich auch mit reinmachen. Alles reinpacken quasi, was ihr in irgendeiner Form dort benötigt. Zum Schluss kommt das Wasser rein. Und unser Crmeschmalz. Okay, das braucht noch 2 Sekunden. Und das Crmeschmalz. So, wir fangen schon mal an, das etwas umzurühren. Am Anfang mache ich das immer ganz gerne mit einer Gabel. Ja, etwas später geht es dann weiter mit den Händen. So, ihr seht schon, der Teig wird schon langsam. Aber da fehlt noch ein bisschen Flüssigkeit. Wasser sollte übrigens lauwarm sein. Ja. Hefe könnt ihr richtig schön die Trockenhefe nehmen. Trockenhefe hat natürlich auch den Vorteil, es ist lange haltbar und es nimmt wenig Platz weg. So, ihr seht, so langsam wird das. Er hat zwar noch lange nicht die Konsistenz, die wir benötigen, aber es. So.
Riecht übrigens auch schon sehr lecker mit diesem Griebenschmalz. Machen gleich noch den Rest dazu. Den können wir schon mal mit unterrühren. So. Wenn unser Teig dann fertig ist, müsst ihr ihn allerdings eine ganze Weile ruhen lassen, damit er auch sich wirklich entfalten kann. Ihr kennt es sicherlich überall, wo Hefe drin ist, die muss arbeiten. Wenn ihr habt ein bisschen wärmeren Platz, geht ganz gut. So, ich denke, wir können unseren restlichen Schmalz dazugeben. Und voilà. Damit bekommt unser Teig ein richtig schönes Aroma. Wird jetzt nochmal richtig schön durchgemengt. So. Macht vorher die Hände so ein bisschen mit Mehl. Und hier auch nochmal Mehl rein. Sonst klebt das echt wie Hanne überall. So. Genau. Oh, da kann man ein bisschen rein. Je öfter ihr das macht, je einfacher wird das Ganze. Ja. So. Na. Okay, kann losgehen. So, ich knete das jetzt eine ganze Weile. Ihr werdet dann sehen, das wird zum Schluss ein richtig schöner, fluffiger Teig. Oh, guckt mal, wie schön das schon geht. Also eins kann ich sagen, der Teig wird richtig gut. Ah, da fehlt noch ein bisschen. So. So. Das ist eins von den Sachen, die könnt ihr also sowohl auf einer längeren Trekkingtour machen, aber natürlich auch abends schön fürs Lagerfeuer. Und der Teig eignet sich auch für andere Sachen, wie zum Beispiel das typische Stockbrot, wo ihr einfach wirklich das Brot den Teig in so eine Schlange macht, einmal um den Stock drum und könnt ihr dann so richtig schön über dem Feuer machen. Wenn ihr den Teig zu einer bestimmten Konsistenz habt, fangt ihr an, der muss geschlagen werden. Das heißt, so richtig mit Schmackes. So. Ein bisschen kneten, das Ganze machen wir 2-3 Mal, bis sich das Ganze schön vermengt hat. Und wie gesagt, ich mache den Teig jetzt fertig und den Rest seht ihr gleich. So, ich bin wieder zurück. Wir haben unseren Teig so 3-4 Minuten lang geknetet, hier richtig schön auch mal reingehauen. Der Teig hat jetzt so eine Konsistenz, die genau so ist, wie wir es später zum Pizza machen brauchen. Wir müssen das Ganze jetzt ruhen lassen. Dafür nehmen wir uns ein Tuch, decken das Ganze ab, können wir ein Stück wegstellen, stört uns nicht. So, wir sind zurück mit unserem Teig für die Pfannenpizza. Wir machen wie gesagt 2 Varianten, einmal als ganz normales Fladenbrot und einmal quasi als Calzone. Für das Fladenbrot, wir haben in den Teig schon verschiedene Sachen mit reingemixt. Das heißt, in dem Teig ist ein bisschen Speck mit drin, es ist Schmalz mit drin, es sind Pilzen mit drin und einfach nochmal schön kneten und dann so richtig schön einfach rausdrücken, dass der Teig ungefähr so Pi mal Daumen Zentimeter ist. So. Ihr seht, wenn es klebt, ein kleines bisschen Mehl. Und jetzt habt ihr quasi einen richtig schönen Fladen. Den Fladen tun wir auf unseren Grill. Unterwegs könnt ihr das in eine Pfanne reinmachen. Wir hatten eine Pfanne extra mitgebracht. Ihr könnt es aber auch schon mal in Alupapier machen und ein bisschen drüber hängen. Das bleibt bei euch. So, das zweite ist die Calzone. Auch für die Calzone gilt, wir brauchen wieder einen Fladen. So. Und die Calzone wird dann in Alupapier quasi gewickelt und in das Feuer reingelegt. Die Calzone wird klassischerweise auch belegt. Und dann zum Schluss zugedrückt, so wie ihr es normal auch kennt. So. Wir breiten das noch ein bisschen aus. Ich habe auch das Alupapier schon mal soweit vorbereitet. Was ihr in die Calzone selber reintut, das bleibt übrigens euch überlassen. Lasst da eurer Fantasie ein bisschen freien Lauf. Denkt dran, immer nur eine Hälfte. So, ich mache jetzt mal den Klassiker. Ich mache etwas Salami rein. So, das drückt sich dann nachher alles schön zusammen. Wir machen ein bisschen rein Käse.
Und ich habe hier so ein bisschen Camembert mitgebracht. Der zerläuft dann. Ihr könnt natürlich auch Zwiebeln reintun, ihr könnt Knoblauch reintun, aber da wir hier ein paar Gäste haben, nicht jeder mag das. Zum Schluss, auch wie üblich, ja, habt ihr nicht gesehen, wird das Ganze schön zusammengedrückt. Ihr habt dann quasi wie eine große Maultasche und es geht los. Schön zusammen. Nicht zu fest zudrücken, ihr braucht die Luft dazwischen, damit das Ganze nicht verkohlt. Jetzt so für 5, 6, 7 Minuten einmal in das Feuer rein. Und ich denke, das können wir wenden. So, das lassen wir jetzt ein bisschen brutzeln. Das dauert so 5, 6, 7 Minuten. Und dann bin ich wieder zurück mit dem fertigen Endergebnis. Bis gleich. So, nur ein paar Minuten später. Wie ihr seht, das ist fast schon etwas zu dunkel geworden, aber geht gerade noch so. Und wir haben eines von diesen wirklich leckeren Fladen. Und mittlerweile dürfte auch unsere Calzone richtig gut durch sein. Das ist natürlich immer so eine Sache, das hat ein bisschen was mit Lotto zu tun. Wir schauen uns das Ganze mal an. Ja, boah, das riecht schon richtig gut. Es dampft. Na, wer sagt's denn? Ach, der Teig jetzt noch ein bisschen. Okay, Teig noch abziehen und dann wunderbar. Leute, das ist genau das richtige Essen für eine ordentliche Trekkingtour oder zum Grillen. Wünschen guten Appetit.